Geh! Bitte stoß mich nicht weg. Du warst nicht für mich da. Du hast mich völlig allein gelassen, obwohl du mir versprochen hast, dass du da bist. Ich wollte auch bei dir sein. Ich habe gerade erfahren, wie gefährlich das ist. Ich könnte dich töten. Dann sterbe ich, na und? Meine Mom ist tot. Sie ist tot. Und es ist meine Schuld. Und ich brauche mehr als nur eine halbe Version von dir. Ich kann es nicht, Dad. Ich kann einfach nicht mehr. Ich will nicht so leben. Ich will einfach nicht so leben. Hope, bitte sag das nicht. Ich will, dass du gehst. Los, geh!